Das nächste Lied Sind die brauner geworden? Ich war fünf Tage auf Horto Ventura doch ein bisschen brauner und es waren Windstärke zwölf und ganz schrecklich Ich wollte mich bewegen, etwas Sport machen Ich habe nur gegessen und getrunken Und das Schlimme ist, getrunken schon ab 16 Uhr Weil mir war so langweilig Man konnte nicht an den Strand gehen Ich bin da fünf Stunden hingeflogen Dann konnte man nicht an den Strand gehen Dann habe ich nur gegessen und getrunken Dann bin ich wieder nach Hause geflogen Das war so doof So, jetzt macht's hier mal Platz, Mann Was ich ja so süß finde ist, als wir das letzte Mal im Mannheim waren Da haben wir doch heute noch drüber gesprochen Da wart ihr ja beide noch Single, ne Sarah J? Und jetzt, Ulla, seid ihr beide, wo ihr ja jahrelang Single wart und immer gedacht habt, ihr findet keinen mehr Seid ihr aber glücklich? Ja Tut mir leid, Jungs Aber das finde ich ja toll, weil Sarah Jane zum Beispiel, du hast doch noch immer gesagt im letzten Jahr Oh, ich weiß gar nicht Ich werde überhaupt keinen Typen finden, die sind alle so doof Und man muss den Helium ins Hirn blasen, damit die überhaupt aufrecht gehen können Ja Hat Sarah Jane gesagt Und jetzt hast du aber, ich sag mal, deinen Diamanten unter all den Knoesteinen Jetzt hast du ihn gefunden? Hm So, das nächste Lied Sehen die brauner geworden aus? Ich war fünf Tage auf Horteventura, doch ein bisschen brauner Es waren Windstärke zwölf und ganz schrecklich Ich wollte mich bewegen, etwas Sport machen Ich habe nur gegessen und getrunken Und das Schlimme ist, getrunken schon ab 16 Uhr Weil mir war so langweilig Man konnte nicht an den Strand gehen Ich bin da fünf Stunden hingeflogen Und dann konnte man nicht an den Strand gehen Und dann habe ich nur gegessen und getrunken Und dann bin wieder nach Hause geflogen Das war so doof So, jetzt macht ihr mal Platz, Mann Was ich ja so süß finde, ist, als wir das letzte Mal im Mannheim waren Da haben wir doch heute Nacht drüber gesprochen Da wart ihr ja beide noch Single, ne, Sarah Jane? Hm Und jetzt, Ulla, seid ihr beide Wo ihr ja jahrelang Single wart Und immer gedacht habt, ihr findet keinen mehr Seid ihr aber glücklich? Ja Tut mir leid, Jungs Aber das finde ich ja toll Weil Sarah Jane zum Beispiel Du hast doch noch immer gesagt im letzten Jahr Äh, ich weiß gar nicht Ich werde überhaupt keinen Typen finden Die sind alle so doof Und man muss denen Helium ins Hirn blasen Damit die überhaupt aufrecht gehen können Ja Hat Sarah Jane gesagt Und jetzt hast du aber, ich sag mal, deinen Diamanten unter all den Knoesteinen Jetzt hast du ihn gefunden Hm Was ich ollut? Was ich hab? Ich hab noch den Knoesteiner Ich hab noch den Knoesteiner KP- Headmet-體em Schonlekt Ich hab noch Welchen Es wir